Фагатера Чуста. Lassen Sie es einfach. Вы доиграетесь, доиграетесь до превентивного удара, когда от ваших дивизий всех и германских, натовских ничего не останется вообще. Das war der Mann, der in Moskau gestorben ist, Wladimir Zhirinovskij, und die Dummheit, die Naivität und das Unwissen in den deutschen Medien ist bestechend. Da wird so getan, als sei er ein Verrückter gewesen, ein Rechtspopulist. Aber schauen Sie sich mal die Bilder von seiner Beerdigung an. Es war ein Staatsbegräbnis, das Wladimir Zhirinovskij bekam, und sogar Wladimir Putin, der seit langem nicht mehr in der Öffentlichkeit gesehen wird, der im Moment große Angst davor hat, in die Öffentlichkeit zu gehen, weil er Angst hat vor einem Anschlag, weil er Angst hat vor Corona, übrigens großer Impffan. Sein Pressesprecher hat einmal gesagt, wer gegen die Impfung ist, ist verrückt. Das unterschätzen hier viele. Wladimir Putin kam zur Beerdigung, und das zeigt, welche Rolle Zhirinovskij hatte. Ich kannte ihn persönlich. Er hat nach außen in den Verrückten gespielt. Er war überhaupt nicht verrückt. Er konnte das an- und ausschalten. Vor allem war er ein KGB-Mann durch und durch, war im System, war eng mit Putin auf seine Art und Weise, immer stramm auf Putins Linie, und hat das ausgesprochen, was man in der Führung dachte, aber sich nicht so offen zu sagen traute. Und das wird völlig unterschätzt im Westen. Allein die Bilder von seiner Beerdigung zeigen, wie enorm wichtig er in Russland war, dass er Teil des Staates war. Die gesamte Prominenz, der Parlamentspräsident, alle waren da, alle haben sich bestürzt gezeigt über den Tod von ihm, und hier im Westen tut man so, als sei er ein Verrückter gewesen. Und jetzt hören Sie sich einmal an, was Wladimir Zhirinovskij gar nicht lange vor seinem Tod in diesem Jahr im russischen Fernsehen alles sagte. Mir lief es eiskalt den Rücken herunter, vor allem wenn man eben betrachtet, das ist kein Verrückter, das ist jemand, der selbst für Putin ganz wichtig ist. Schauen Sie sich das jetzt an. Начну 22 февраля, 4 утра. Вставай, страна огромная, вставай на смертный бой. С натовской силой темную, с проклятой ордой. Мы победим в этой последней нашей войне с НАТО. Мы останемся единственной в мире державой, сверхдержавой. Поэтому мы должны уничтожить все их возможности, иметь армию, оружие, заводы. И некоторые страны должны быть разрушены полностью. То есть только Москва, вот она, наконец, станет монополистом, будет давать условия. Война у нас с вами на полное уничтожение. Мы используем все наши вооруженные силы, те, которых вы еще не знаете. Сгорит пол Европы, пол Америки сгорит. Вы к этому привели весь мир, но вам конец. Если вы самоубийцы, пожалуйста, можете кончать жизнь самоубийством. Последний документ, который мы от вас ждем, это подписание акта о капитуляции. Сегодня некоторые дураки у нас покупают доллары и евро. Не надо этого делать. Это будет мусор. Выбросить на рынок весь все эти доллары, чтобы он рухнул доллары. После войны она продлится неделю, две. Газ русский будет стоить 3000 долларов. Но условие одно – полный разгром. Уничтожение в военном смысле их армии, мощи, их финансовой системы, их руководителей, арест. Нам это очень хорошо, что это действительно будет для них неожиданностью. Война! Война, Гордей, никакой Украины не будет. Забудьте слово «Украина». Будут 6-7 губерний, будут немедленно включены в состав России. Молдавии не будет, Прибалтики. На Западе не будет ни одной бывшей Советской Республики. А за Кавказе подумаем, Средней Азии подумаем. Нас будут уважать, на коленях будет перед нами стоять весь мир. Пол Британии не будет, пол Америки, а остальной мир останется. Только Лондон будет уничтожен, да, Вашингтон и Чикаго там, понимаете. Остальное все останется, и они сами себя уничтожат собственным оружием. Надо это делать быстрее весной этого года. И 9 мая мы отпразднуем еще одну победу. Война. Все, выбор другого нет. Вот он, Блинкин, бледный стоит, понимаете? Они же понимают, что им конец. Они это все прекрасно понимают. Поэтому Байдена надо беречь. Он последний президент Соединенных Штатов Америки. Поэтому противоречий столько, что решение только одно. Военное решение. Война. Это будет наш последний и решительный бой. И отступать никуда не надо. И наши люди не будут погибать. Там миллионы погибнут. Und nochmal, das ist kein Verrückter. Das ist niemand, der ein völliger Außenseiter in Russland gewesen wäre. Das ist jemand, der zum Kern dieses Systems gehört, zu dem Wladimir Putin,
zur Beerdigung kam und vor seinem Grab, vor seiner Leiche sich verneigte, wie Sie hier sehen. Und genau das wird in den westlichen Medien kaum thematisiert. Das ist seit Jahren absehbar, seit Jahren gibt es diese Töne im russischen Fernsehen, seit Jahren geht es auch in der Elite um Krieg, um die Vernichtung des Westens. Und das enthalten Ihnen die großen Sender vor. Bis vor kurzem haben Sie es völlig vorenthalten und jetzt wird es in meinen Augen immer noch verharmlost. Im Anschluss sehen Sie nochmal einige Szenen aus Russland, wie dort davon geträumt wird, den Westen zu vernichten. Ich würde mir wünschen, es wäre nicht so, aber leider ist es so und man darf nicht wegschauen. Alles Gute, Wiedersehen. Лужайки перед белым домом российский парк нашел солдат, присел на белую колонну, поставил рядом автомат, задвинул каску на затылок, достал солдатский сухпайок. Заграничную текилу налил в помятый котелок. Filme wie dieser sind keine Ausnahme im russischen Internet. Sie sind weit verbreitet. Gemacht werden sie von Bloggern und von Menschen, die dem Kreml nahestehen. Titel dieses Filmes ist Medaille für die Eroberung Washingtons und davon ist nicht nur in diesem Film die Rede. Auch General Iwaschow etwa ruft dazu ganz offen im Fernsehen auf. В руках трофейный саксофон, а на груди его медали одна за город Вашингтон. Путins Chefpropagandist Kiselyov droht ganz offen, die USA in atomare Asche zu verwandeln. Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел. Wir können das wiederholen, steht auf dieser Heckscheibe. Und einer der bekanntesten Politiker redet ganz offen von einem Präventivschlag gegen Deutschland. Meine Damen und Herren, Россию нас постоянно учат демократии. Но те, кто нас учат, сами почему-то учиться не очень хотят. Убежден, мы подошли к тому рубежному моменту, когда должны серьезно задуматься над всей архитектурой глобальной безопасности. Медленно ракеты уплывают вдаль, встречи с ними ты уже не жди. Am 23. Februar 2012 hält Wladimir Putin im Moskauer Olympiastadion in Luschniki eine Rede, die aufhorchen lässt. Liebt ihr Russland? Fragt er die Zuhörer mitten im Wahlkampf. Gemeinsam schreien sie ja. Die Rede ist ein Wendepunkt. Von Krieg die Rede, von Sterben für das Vaterland. Schon in den ersten Jahren seiner Herrschaft nutzte Wladimir Putin außenpolitische Konflikte, um abzulenken von innenpolitischen Problemen. Nach den Massenprotesten im Dezember 2011 wird das zum Leitmotiv seiner Politik. Krieg, Vaterland in Gefahr, Angriffe, zurückschlagen. Alles scheint sich jetzt im Kopf von Wladimir Putin und in den Medien seines Landes um diese Themen zu drehen. Nicht um die sozialen Missstände, um die hohe Armut, um Willkür und Korruption, sondern um das gefährdete Vaterland. Своя воля. Она всегда помогала нам во все времена побеждать. Мы с вами народ-победитель. Это у нас в генах. Помним этих чудо-богатырей, воинов, которые перед битвой за Москву клялись в верности Отечеству и мечтали умереть за него. Так вот, помним эти слова. Умремте ж под Москвой. Как наши братья умирали, и умереть мы обещали, и клятву верности сдержали, мы в Бородинский бой. Битва за Россию продолжается. Победа будет за нами. Спасибо.